Hallo und herzlich willkommen zurück beim Let's Play von Pokémon Feuerrot Edition mit mir, dem Simon 12. Letztes Mal gesehen, gerade haben wir hier gespeichert. Bei der Sportangelzone. Ja. Ah, das ist eine Angelzone. Tja. Dann werden wir hier, glaube ich, unsere Superangel testen, die wir bekommen haben. Beste Angel, um nach Pokémon zu fischen. Okay. Wenn ist ein Sportangelplatz, da hat sicher ein Fisch. Nicht mal ein klitzekleines Knabbern. Nochmal probieren. Nicht mehr. Ja, aber jetzt noch. Ja, Pokémon. Oh, Seeper. Seeper. Das finde ich lustig. Save State und Eisstrahl. Keine AP für diese Attacke. Ja, keine AP. Aquavelle. Überlebt es nicht, weil es ein Volltreffer war. Vielleicht ohne Volltreffer. Mal schauen. Nein. Dann halt instant den Ball werfen. Ja. Kann man probieren. Eins, zwei, drei und vier. Jawohl. Seeper wurde gefangen. Neuer Eintrag im Pokédex. Nummer 116. Ein Drache. Es hält mit Hilfe seines Schwanzes das Gleichgewicht, da es aufgewickelt ist. Es verspuckt Tinte. Interessant wie nichts. Nö. Bills PC. So. Und ich glaube. Oh fuck, nur 8 Superbälle. Ah. Okay. Hey, ich gehe noch schnell schauen, ob es Hyperbälle hat im Markt von Lavandia. Oder können wir? Nein, wir können ja schon fliegen. Da muss ich gar nicht cutten. Okay, wir können doch nicht fliegen, weil wir haben unser Tauboga nicht da. Also bis näher. Wie ihr seht, es gibt Hyperbälle. Und ich kaufe mir jetzt sogar ein paar. Bei 10. Nein, nochmal 10. Nein, 10. Jetzt halt noch 9. So. Nein. Komm, 9. So. Danke und tschüss. So, und wir sehen uns wieder, wenn ich dort bin, bei Relaxo. So, wieder hier und mit 20 Hyperbälle und einer Pokéflöte machen wir uns auf, das Relaxo zu fangen. Also los. Eine schöne Melodie. Hallo. Die Pokéflöte spielen ja. Wir spielen Pokéflöte. Und du, du, du. Es ist Brungi und greift verschlafen an. Das habt ihr ja schon mal gesehen. Also gut. Es Relaxo. Fett und dick. Natürlich Save State. Nur am Anfang, versprochen. Surfer! Nicht grad viel abgenommen. Nochmal, Surfer! Das tun überspringen, die blöde Erholung. Surfer. Dann noch ein bisschen schneller hier, Surfer. So, ist der dumm? Er macht zweimal Schnarchen. Jetzt Biss. Und jetzt gehen wir auf Hyperbälle zu spammen. Ich mache einen Save State, falls es eine Erholung macht. Eins, zwei, drei, vier, jawohl! Relaxo wurde gefangen. Es ist erst satt, wenn es über 400 Kilo Nahrung am Tag gefressen hat. Ist es mit dem Essen fertig, schläft es sofort ein. Wie sollte ich das Pokémon nennen? Ich glaube, ich nenne es mal Furioso. Weil sie uns ja angegriffen hat. Und so furios war. Und ihr seht, der Weg ist frei. Für die Route 11. Wartet, da muss ich noch rauf. Ich will schauen, was da oben ist. Vielleicht gibt es ja etwas Spezielles. Haha. Ah, das sieht schon mal speziell aus. Hallo. Hallo, erinnerst du dich? Ich bin Professor Eichs Assistent. Wenn du mindestens 30 verschiedene Pokémon gefangen hast, habe ich ein Geschenk für dich. Detektor. Ich glaube schon. 40. Oha. Hier, das hast du dir wirklich verdient. Ein Detektor. Auf dem Boden liegen oft Items, die man nicht sehen kann. Detektor allerdings bla bla. So. Tut mir leid, wenn ihr jetzt Hintergrundgeräusche hört, weil ich höre sie nämlich. Das ist ein bisschen mühsam. Das sieht aus, als könnten wir hier den Detektor brauchen. Hallo Detektor, wo bist du? Ich muss kurz unterbrechen. So, wieder zurück. Und der Detektor. Ein Gerät, das verborgene Items via Schallwellen ortet. Ja, hier. Zeigt etwas an. Hier muss ein Item vergraben sein. Fluchtseil. Uff, was ist das? Ein Teenagger? Ein Teenagger. Ich glaube, ich probiere mich zuerst da durchzuschleichen und mich zu heilen. Oder haben wir die schon gemacht? Hallo? Schone die Umwelt, spare Energie. Hallo? Das war nichts Glück, das ist purer Zufall. Ah, die haben wir schon alle gemacht, so wie es aussieht. Hallo, ja, die haben wir schon gemacht. Hm? Aber wir können jetzt hier surfen. Ah, das habt ihr, glaube ich, noch gar nicht gesehen. Surfen! Ja, ihr seht's. Tatsächlich kann... Was, Orania? Tatsächlich kann man hier surfen. Ich muss schnell auf die Karte schauen. Keine Ahnung, wo wir sind. Jetzt sind wir in Orania. What the fuck? Wo ist die Karte da oben? Ich habe voll den Überblick verloren. Orania sind die hier unten. Da oben sind wir schon gewesen, Route 12. Und wir wollen hierher. Also. Das heisst links durch. So, ein bisschen schneller. Da ist die Digda-Höhle. Kann man irgendwo da her surfen? Ich glaube, da hat man noch nicht hergehen ohne surfen. Kann das sein? Ich surfe einfach mal her. Oh nein. Nicht ganz. Also gehen wir rauf. Route 6. Da gibt es sicher irgendetwas, wo man ohne Surfer nicht herkommt. Oder gibt es das hier? Nein. Hat sie auch noch nicht so viel gegeben. Du, du, du. Du, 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 du. Team Rocket. Oh, pass auf, wo du hintrittst. Was ist hier? Pokémon Trainer Fanclub. Da Safrona City habt ihr, glaube ich, schon gesehen. Und ihr seht, wir können jetzt hier ins Silph-Co Bürogebäude reingehen. Zuerst muss ich mich aber heilen. Das tue ich natürlich speeden hier. Hallo und tschüss. So. Ja, Silph-Co Bürogebäude. Es ist leider nicht wahnsinnig interessant und riesig. 9 Stockwerke hat's. Meine Fresse. Ich probiere alles zu erkunden. Aber es wird sehr mühsam. Wir schauen mal hier. Ach, der erste Rocket Trainer. Wir werden auch unser schwächstes Viech trainieren. Rassaf. Hallo. Hey Balk, was machst du hier? So. Was ist das für eine? Golbat? Uff, Stärke mal. So. Weg bist nicht wahnsinnig interessant. He? Zubat. Ja, der meint jetzt sicher, wieso tut der jetzt speeden? Aber es wird nicht spannender als der Kampf. Zubat, Golbat. Wenn ein neues Pokémon kommt. Ah, Radikal. Das tue ich da einfach zeigen. Und weg ist es. Ein Volltreffer. Versager. Ah, nochmal einer. He? Du hast mich, bla. Tragosso. Tragosso finde ich so herzig. Ja, Schaufler. Knochen, was? Knochenrang? Jetzt habe ich grad nicht hergeschaut. Egal. Was? Ich meine, ist sehr effektiv. So ein Scheiß. Ah, ist das nur Boden? Ich meine, ist noch Gestein. Ah, nicht Durchbruch. So, und weg ist es. Unser Rassaf. Ich hätte nicht gedacht, dass das so stark ist. Zubat. Ja, das habt ihr ja schon gesehen. Stärke. Stärke ist cool. Ja, was vielleicht auch noch so interessant ist, ist, dass in diesem Bürogebäude, je weiter rauf, dass man geht, das war schon mal in der alten Edition so gewesen, je weiter rauf, dass man geht, desto kleiner werden die einzelnen Stockwerke. Ist ja mal früher so gewesen, vielleicht ist es jetzt anders, ich habe ja Feuerrot noch nie gespielt. Ja. Also mal schauen. Magatilo ist natürlich mit Ratzfrott, mit Schaufel Voltaball. Ja, bist du uninteressant, im Ernst. Ja, die Kämpfe sind eigentlich nicht wahnsinnig interessant hier, weil sie sind so schwach, die Magneton, das lasse ich jetzt lassen, das sieht geil aus. Ein Schaufler gibt's. Seine Attacke wird gespeedet. Es geht jeder daneben. So, One Hit. Und Level 40. Bamal. Bamal. Nicht schlecht, Herr Specht. Das hat er wirklich gerade gesagt. Nicht schlecht, Herr Specht. Was? Gibt er mir nicht den Türöffner? Hallo? Gibst du mir den Türöffner? Aber findest du hier durch dieses Labyrinth? Gibst du mir den Türöffner? Hallo, Türöffner. Teleporter, eine Art Hightech-Dingsbums. Tschu, tschu. Hallo. Du bringst uns nichts als Ärger. Slimer. Nein, jetzt habe ich Kreuze. Das ist gleich tot. Elektroball. Elektroball finde ich geil. Was? Ah ja. Das ist eines der schnellsten Pokémon. Habe ich einmal gemeint. Von der Initiative. Leider sonst nicht wahnsinnig stark, aber er muss schnell. Forscher Patrick ist weg. Ja, ich glaube, ich werde in diesem Part einfach die ganze Silphscope machen. Grüß dich. Ich bin einer der viel berüchtigten Rocket-Brüder. Smogomog habt ihr mindestens schon 100-mal gesehen. Golbat, die mal wechseln. Dragonier. Zeig mal Donnerblitz. Smogon, Arcanimal. Ja, du, das 6 Speed ist langweilig. Flammenwurf. Ups, die vier Gebrüder sind schlecht, oder was hätte er wollen sagen? Ich geh mal da rein, hallo. Bist du mir das? Hallo. Silphscope. Ah, da sind wir hergekommen. Und da hinten geht woher? Das tut nicht Speed, das ist so langweilig, da schlaft man gerade ein. Hallo. Isolation. Rattikarl. Golbat. Dragonier wie immer ein bisschen leveln. Weil das ist von der Wert her immer noch das Schlechteste. Sorry, ja, von der Wert her das Schlechteste, darum wird's schön gelevelt. Stärke. Stärke. Und Level 41 für das Rassaf. Oh, da unten ist das Item. Das wollte ich. Eisen. Hallo. Oh Mann. Was siehst du? Seine Brüder kümmern sich um mich. Auch lieber ab, sonst rufe ich Verstärkung. Ich durchsuche jetzt einfach alles. Ohne Tür öffnen können wir nicht. Ah, schon wieder einer von den vier berüchtigten Rocket-Brüdern. Das ist jetzt ein bisschen dumm, muss man sein. Traumato Simsala. Spukball ist sehr effektiv. Hypno, das lasse ich da. Ohne zu speeden. Zeige ich das geile Hypno. Wird der One-Hit-Kill. Was? Meine Fresse, wenn das schon kein One-Hit-Kill ist, wie ist das denn bei der Potzmillionen? Bei der Arena, die haben nämlich Simsa Level 40. Und das ist Hypno Level, das 12 Level niedriger ist, nicht weggeholt. Da muss ich auch einen Gedanken gut spammen. Oh je, ich wurde besiegt. Aber meine Brüder rächen mich. Der mit seinen Brüdern. Mein Bruder kommt und rächt mich, Mann. Hey. Gibst du mir den Schlüssel? Hallo? Ich finde die Schwachstellen deiner Pokémon heraus und besiege sie, Voltoball. Haben wir auch schon 100-mal gesehen. Auch mehr als in der ersten Generation haben sie Magneton, haben wir auch schon gesehen. Ja, ich wollte mich nicht mit Kämpfen langweilen, wisst ihr? Ah, aber der hat Schwebe, genau. Ich meine, es ist doch langweilig, wenn ihr da immer dauernd nur Kämpfe seht. Macht die Schwachstellen zu nutzen. Ah, ich hörte, hier läuft ein Kind herum, ein Arbok. Level 33 mit Bedroher. Schaufler, der letzte, den wir haben. Was paralysiert? Scheissdreck. So, weg bist du. Wird jetzt schön gespeedet hier. Hallo. Türöffner, jawohl. Jetzt können wir überall her. Ja. Jetzt können wir überall durch. Jede Tür. Bingo! Item. Power Punch. Geil. Aber risikoreich wie nichts. Power Punch heisst, es funktioniert nur, wenn der Anwender nicht getroffen wird, während er aufladet. Bingo! Hypertrank. Ich arbeite für die Team Rocket. Slipscope hat mir zu wenig gezahlt. Das weiss ich gar nicht auswendig. Es hat mir immer komisch gedacht, dass der da liert. Da jetzt! Komm! Durchbruch, so. Kämpf bis besiegt bist, Rassaf. Oder es wird gleich sein. Kreuzhieb. Kreuzhieb. Ja, bist weg. Simsala. Psychokinese! Das ist hier ganz schlecht gemacht. Also, sieht hier ganz grässlich aus. Genau gleich wie Konfusion eigentlich. Eros Ramazzotti ist weg. Haben wir nicht schon mal einen Eros gehabt irgendwo? Hallo? Pokémon Scheiße Gagel mit Z. Bist langweilig, bist langweilig, bist langweilig, bist langweilig, bist langweilig. Ah. Das ist jetzt ein bisschen mühsam da. Kommt nämlich das Slipscope. Ja, ich glaube, Slipscope hat schon etwa jeden irgendwie gespeedet. Ah, da kann man sich heilen. Du siehst müde aus, komm und ruhe dich kurz aus. Gib nicht auf. Das finde ich dann nett von dieser Frau. Ich glaube, das Rassaf ist jetzt genug hoch. Arkani kann an ihrer Stelle. Hallo. Bingo. Hallo. Ah, meine Brüder. Was? Da kann man rein. Bingo. Bingo. Da sind wir, glaube ich, auch schon gewesen, hä? Gehen wir mal raus. Eine Seite rauf. Hallo. Hebst still. Ah, da hat es ganz viele Items. Willkommen im 9. Stock. Es ist nicht, dass du vorbeischaust. 9. Stock ist der letzte. Das ist ganz oben. Vielleicht schaffen wir es sogar noch in diesem Part. Ein Maschok. Arkani. Macht Bedroher. Flammenwurf. Mo. Gesichter. Glut. Oh, so viele Items. Carbon. Sonderbonbon. Hyperball. Ich glaube, ich gebe mal meinen Viecher da die hure Carbon-Eisen, weil die ab Level 45 können sie die gar nicht mehr haben. Jetzt gerade aufgefallen, Carbon. Kommt mal Zimsalat. Ah nein. Protein. Das kann das Rassaf brauchen. Eisenverteidigung. Haben wir überhaupt einen Tank? Oder Artyom vielleicht. Haben wir noch irgend so etwas? Nein. Ah, ich komme nicht raus. Also los. Wir sind... Was? Boah, wie viele Stöcke hat das Gebäude da? Meine Fresse. Wo kommt man her? Was? Neunter Stock? Dritter Stock. Ah, da gibt es ein Item. Jetzt Fluchtseil, Hyperheiler, Top-Beleber. Und irgendein versteckter Siech, das weiß ich auch noch. Hallo. Da wird schön gespeedet hier. Noch mehr als beim letzten Part. Ja, aber das wollte ich euch nicht antun. Das ist grässlich langweilig. Was ist da oben? Ah, oh, komm, es ist langsam langweilig. Oh, so, schwächlich, bla, du bist schwächlich. Ich gehe einfach mal einen Stock weiter drauf, jetzt können wir rein, überall rein. Geh mal in den obersten Stock. Hallo, oberster Stock. Wieder ein Rocket-Bruder. Wow. Flammenwurf. Maschok Flammenwurf. Level 40 für Sakani. Oh. Das ist irgendwie wahnsinnig interessant. Da hat es ganz viel, die wir noch nicht gesehen haben. Ja, wieder ein... Das ist jetzt aber der letzte Rocket Bruder, hoffe ich mal. Bodycheck! Meine Fresse. Es hat so viel abgenommen. Hey! Ja, jetzt sollte ich wechseln. Los, Artyom. Surfer. Oh. Regentanz ist epic! Er hat Wasserstärke. Aber das... Nein. Irgendwo hat es doch geheißen, doppelte Initiative und doppelte... Ich muss schnell nachschauen, was Regentanz bringt. Kommen wir wieder. Es ist leider weniger gut, als ich gedacht habe. Schade. Tut mir leid, Brüder. Hallo. Was? TM 8? Protzer, glaub. Ja, ich glaub Protzer. Bingo, Türöffner. Hallo. Du musst ein Kind sein, Gebäude, Sandan, Arkani. Sandan, Artyom. So. Artyom Müller. Oh, nee. Oh. B, B, B. Scheiß Schlitzer. Surfer. One Hit. Von da wir. Ich tue den beim... Weil hier kommt nämlich der Arsch, kommt da irgendwo. Bei dem tue ich nicht speeden, keine Angst. Keine Ahnung, was durchgeht. Hey. Da sind wir auch nicht gewesen. Die Tür ist offen. Ja, diese Rüpel, bla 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 bla. Boah, ja, keine Ahnung, was durchgeht, Gile. Hör endlich auf, uns zu nerven. Wir waschen, glaube ich, einfach am besten durch und machen alles fertig. Hypno. Hat sogar einen Flammenwurf überlebt. Oh shit, dieses Arcanum. Du es lieber mal heilen, weil das brauchen wir noch gegen Arsch. Weil der hat ja Bisaflora-Zellen bekommen. Du. Ja, keine Ahnung, irgendeinen von denen braucht man für... Meine Fresse, keine Ahnung, was du... Alter! So. Haben wir jetzt 10 Stock. Stopp! Meine Güte. Für den Arsch. Glut. So, also wenn ich dir das nicht speede, dann dreht ihr ja alle durch. So, Speed, Spad, Spood, Rettan, Glut. Ich habe da nur so schwache Pokémon, dass mir ausrastet. Okay, ich lasse dich dir. Zink. Der sieht. What? What? Da braucht man Teleport. Irgendwo muss man in einen Teleport reingehen. Schluss mit deinen dummen Spielchen. Flammenwurf. Sogar noch sehr effektiv gewesen. Ist langweilig, es ist langweilig, nichts anderes. Stellt euch vor, ich hätte das jetzt nicht können speeden. Potz, Million geht's durch. Hey. Hier vielleicht. Hier. Ich kann nur raten. Ah, jetzt wieder drei. Ja, das ist nichts. Da kann man auch noch Items holen. Ich hoffe, ihr verzeiht mir das, dass ich hier speede wie ein Wahnsinniger, aber du wagst es, die Team Rocket zu widersetzen. Das sind wir, glaube ich, auch noch nichts. Also überall, wo Gegner sind, ist gut. Und es setzt jetzt nur noch Gluti. Weil Glut tut gut. Du Elender, was Verräter. Hast du mich verarscht? Ich bin nie für euch gewesen. Meine Fresse, wo? Da sind wir auch noch nicht gewesen. Hallo? Hilfe, ich bin ein Mitarbeiter des Hilfskorps. Wieso greifst du uns denn an? Was, Glut ist blockiert? Bis halt. Wahnsinnig interessanter Kampf. Momo. Wieso? Uiuiui. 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 So, weg. Wechseln. Simsala. Boah, ist das langweilig jetzt, gell? Und ich nehme schon etwa 20 Minuten auf oder so. So, jetzt bist du die richtige Teleporterstelle. Irgendwo, wo man mit einer Stege herkommt, sind wir gelandet. Die mich verarschen. Wo zur Hölle? Da sind wir auch noch nicht gewesen. Überall, wo wir noch nicht waren, ist gut. Da sind wir auf 100 schon gewesen, weisst. Ich hab keine Ahnung. Ich check's überhaupt nicht. Also, ich muss schnell schauen. Tschüss, bis näher. Ich habe herausgefunden, dass man irgendwo im zweiten Stock muss hergehen. Teleporter im zweiten Stock ist auf Pokewiki gestanden. Dann gehe ich halt in den zweiten Stock. Ist aber auch eine Trollerei, dass es zum zweiten Stock ist. Ja. Ich denke so, ja, er muss auch irgendwo her sein. Ist der Teleporter? Ja. Nachdem man den Teleporter im zweiten Stock benutzt hat, trifft man zunächst nicht auf den Rockenpost, sondern der Rivale, welcher einen zum Kampf herausfordert. Ich heile mich da unten, das ist nochmal schon echt gut. Ich tu jetzt alle Teleporter testen einfach. Ja, da sind wir richtig. Und ich glaub, da machen wir auch weiter im nächsten Part. Bis dann und tschüss!